Hallo ihr Lieben, herzlich willkommen zum 17. Dezember. Gina! Willi war von seinem anstrengenden Lauf vom Weihnachtssack bis hierher noch ganz außer Atem und schnaufte. Als Gina sich zu ihm umdrehte, verzog sich ihr Mund zu einem breiten Grinsen. Willi, hast du es dir doch anders überlegt? Sie gab ihm seinen Waffengürtel zurück. Habe ich gerade meine Zunge verschluckt. Ich habe gesehen, wie die Agenten Elfen am Weihnachtssack drangsaliert haben. Wir müssen ihnen unbedingt helfen. Ginas Mundwinkel sanken ein wenig nach unten. Ich glaube, wir können ihnen am besten helfen, indem wir jetzt so schnell wie möglich zum Weihnachtsmann gehen. Sieh mal, hier ist ein Lageplan. Wenn wir den richtigen Kamin erwischen, sind wir fast bei ihm. Willi sah sich um. Vor ihnen ragten überall Kamine aus dem Boden. Das sind Jahrhunderte, flüsterte er. Führen die alle irgendwo hin? Fast alle scheinen in einen Raum mit Federkissen zu münden. Nur einige führen zu anderen Räumen. Aber der Lageplan sagt lediglich, dass wir mit Hilfe von Noel, Santa und Klaus die richtigen Kaminnummer finden. Ach ja, super. Dann müssen wir wieder das ganze Buch abklamüsern. Ich verstehe nicht, was das soll. Ich glaube, dass Schmidt und Schmidt mir schon wieder ganz dicht auf den Fersen sind. Also wenn du eine Idee hast, dann mal her damit. Gina schnaubte. Was ich weiß, ist, dass diese 3 Kamine hier vorne irgendwelche Testkamine sein sollen. Die haben auch Zahlen und dahinten steht ein kleiner und dahinter steht ein Kleiderständer mit Kostümen, Millie, die Katze, die irgendwelchen Elfen zu gehören scheinen. Vielleicht hast du eine Idee? Der Katze! Kann ich nicht einfach schlafen, wenn ich drehe? Willi kaute an seinen Fingernägeln. Noel, Santa und Klaus, natürlich kannte Willi diese Namen. Das waren verschiedene Bezeichnungen für den Weihnachtsmann. Aber er kannte sie auch noch aus einem anderen Grund. Sie mussten ihm erst vor kurzem begegnet sein. Ja, ich erinnere mich. Zeigen wir mal die Kostüme, sagte er, und gemeinsam mit Gina ging er an die Seite des Raums. Am Kleiderständer hingen komplette Weihnachtsmannverkleidungen mit Maske und Bart und allem drum und dran. Die sehen tatsächlich aus wie Kostüme für einen etwas beleibteren Elfen, murmelte Willi. Ein Kostüm nach dem anderen nahm er unter die Lupe. Und die willst du deswegen alle gern mal anprobieren? Ich vermute übrigens, dass Willi vielleicht der Weihnachtsmann wird oder so. Wenn die Agenten Nervensägen gleich hier sind, könnte das zeitlich etwas eng werden, antwortete Gina. Nein, nicht alle. Ich weiß schon, welche 3 Kostüme ich anziehe. Es wundert mich, dass du nicht darauf kommst. Wie steht es mit dir? Kommst du darauf? Mach dich auf die Suche nach 3 Kaminen und 3 unterschiedlich großen Weihnachtsmännern. Sie müssen irgendwo im Buch sein. Halte am besten eine Schere bereit und denk daran, öffne nur dann die Seiten, wenn du dazu aufgefordert wirst. Alles gefunden? Dann musst du ja jetzt nur noch herausfinden, wer zu welchem Kamin gehört. Schau dir die Weihnachtsmänner nochmal genau an. Irgendwo hast du die Kerle doch gesehen. Hier ist nichts. Gut. Achso, das ist das Zeug von gestern hier. Gucken wir mal. So, hier ist der Santa. Da machen wir mal Pink. Habe ich so viel Pink? So. Bei einem Schornstein ist ja noch nicht, ne? Hier ist der Klaus. Was ist das eigentlich? Das Lila, ne? Ach so, die Lilanen waren doch hier meine Dominosteine. Das erinnere ich mich. So, was haben wir hier nicht, ne?
Das sind die Kamine. Sehr gut. Das Ding ist ja irgendwie schon total zerstört. So, und hier ist der Noel. Genau, bei der Slapstick. So, ich denke mal, mehr gibt es nicht, aber ich gucke noch mal schnell. Ne, gut. Also, das hier ist unser Schacht. Hier muss ich auf jeden Fall einschneiden. Irgendwie. Wo ist die Schere? Hier. Hier ist auch eine Schere. Ich bin gerade ein bisschen irritiert, dass ich das hier einschneide. Ich weiß nicht, ob ich das so gut finde und ich weiß auch nicht, was das bedeutet. So, hier steht ja Noel, hier steht Santa und hier steht Klaus. Nur verstehen tue ich es nicht. Also. Santa ist dick. Und blau. Heißt das, der bleibt hier stecken? Der hat auch einen blauen Hintergrund. Okay. Dann haben wir hier Klaus, der hat aber auch einen blauen Hintergrund. Der ist auch dick. Okay. Und dann haben wir noch Noel. Der ist ein bisschen schmaler, aber was heißt das? Muss ich die Türen aufmachen? Ich weiß nicht, was ich tun soll. Wo ist denn unsere Seite? Wo waren wir denn? War das hier? So, mach dich auf die Suche nach den 3 Kaminen. Das haben wir. Und den unterschiedlich großen Weihnachtsmännern. Sie müssen irgendwo im Buch sein. Halt am besten eine Schere bereit. Das haben wir gemacht. Denk daran, öffne nur dann die Seiten, wenn du dazu aufgefordert wirst. Wir sind jetzt nicht aufgefordert worden, eine Seite zu öffnen. Alles gefunden, dann musst du jetzt nur noch herausfinden, wer zu welchem Kamin gehört. Schau dir die Weihnachtsmänner noch mal genauer an. Irgendwo hast du die Kerle doch gesehen. Hä? Gibt es die noch woanders? Sehr gut. Sehr gut. Ach. Manchmal bin ich schon ein bisschen begeistert. So, wo ist denn eigentlich? Ich habe doch noch eine feinere Schere. Wo ist die denn? So, ihr Lieben, ich habe in mühevoller Kleinarbeit ausgeschnitten. Wo sind denn jetzt meine Kamine? Also erstmal müssen wir die, glaube ich, sortieren. Ich werde schon wieder übelst müde. Ich fürchte bald, es wird morgen mal kein Video geben. Ich schaffe das energietechnisch gerade nicht so gut. Das ist der hier. Ah, der hat sogar
Der hat sogar grüne Mausebär. Der hat sogar grüne, wie heißt das? Handschuhe. Das ist also der Santa. Habe ich einen Stift, mit dem ich das hinten drauf schreiben kann? So. Der bekommt jetzt ein S für Santa. Dann, das ist bestimmt der hier. Ja, ne? So. Und dann ist das, genau, das ist der Noel. So. Oh, ich glaube, der Husten, der bringt mich noch um. Und wo sind meine Kamine? Habe ich das Lesezeichen rausgeholt? Nein. So. Hier ist ja jetzt so ein Ding drin. Ist das trocken? Super, das ist nicht trocken. Da habe ich... Ja, ist egal. So. Aber auf jeden Fall, das ist der Santa. Und ich würde sagen, der steckt vielleicht hier so. Ah, hier ist ein Pfeil! Ich habe schon gerade überlegt, müssen wir dann die obere Zahl nehmen oder die untere oder das hier. Hier ist ein Pfeil. Cool. Oh Gott. Der Husten. Ich fürchte, die nächsten Tage gibt es erstmal kein Video. Das tut mir sehr leid. Aber ich schaffe das nicht mehr. So, das ist der Noel. Also der französische. Denke ich mal. Und das C ist der Klaus. Kommt der hier rein. Das ist ja ein niedliches Rätsel. Gut. Und dann haben wir hier den Fall bei zwischen 0 und 2. Allerdings habe ich ja nicht... Oh, jetzt habe ich jetzt überall diese Weiße. Mann, Mann, Mann. So, wartet. So. Nicht exakt gearbeitet. Was habe ich wieder dabei gedacht? So, und dann haben wir die 0, denke ich. Mal gucken, ob das aufgeht. So, bei dem süßen Kleinen haben wir die 9. Und bei dem großen hier haben wir die 5. So, rot ist eine 0. Blau ist eine 9. Und gelb ist eine 5. Ja, ist schon. Gut. So, gucken wir mal. Und dann haben wir die 109. Wartet. Und hier ist... Ah, sehr gut. Also, wir brauchen diese Symbole, 2 spielenden Katzen. Das sind die Symbole und dementsprechend müsste jetzt hier, ne? 18? Ach, das war wieder nicht so schlau. Wo ist mein Dings? Tada! Sehr gut. Das gefällt mir. Oh, 18. Gut. Ich wollte eigentlich jetzt noch 1, 2 Videos drehen, aber der Husten, der bringt mich um. Ich fürchte, ich muss ja ein Lesezeichen reinmachen, sonst flippe ich aus. Was hatte ich? 109, ne? So, Lesezeichen. Ich fürchte, es wird jetzt ein paar Tage Versatz geben, weil ich einfach so gar nicht fit bin, irgendwie. Aber gut, jetzt hatte ich euch reingezoomt. Ich weiß gar nicht, wie gut ihr jetzt alles gesehen habt. Eieiei. Ich glaube, ich muss jetzt doch mal eine kleine Drehpause machen die nächsten Tage. Ja, am Montag ist Schule und bis dahin muss ich eigentlich irgendwie fit sein. Mal gucken. Ich hoffe, ihr verzeiht mir das. Und so oder so sehen wir uns im nächsten Video wieder. Bis dahin. Tschüss.